So, Sammelfreunde, es ist soweit. Die Sticker zur Fußball-Europameisterschaft in Deutschland sind da und daher wollen wir heute zusammen mal einen ersten Blick auf die brandneue UEFA Euro 2024 Sticker-Kollektion von Topps werfen. Das ja in diesem Jahr die allererste Sticker-Kollektion von Topps zu einem großen Turnier. Bisher hatte Panini ja die Lizenzen für die Europameisterschaften. Die Lizenz für die UEFA-Nationen-Wettbewerbe liegt jetzt seit knapp 2 Jahren bei Topps und wirkt sich jetzt im Rahmen dieser Europameisterschaft natürlich das erste Mal richtig groß aus. Seit gut einem Monat gibt es jetzt bereits schon die Match-Attacks-Karten zur kommenden Europameisterschaft. Jetzt sind die Sticker an der Reihe und die bekommt ihr in Deutschland bereits jetzt in den Geschäften von Müller und ab dem 4. April solltet ihr sie dann auch überall an den Zeitschriftenkiosken finden, die üblicherweise Sticker und Trading Cards in ihrem Sortiment haben. Inhaltlich kann ich euch noch gar nicht so viel zu dieser Kollektion erzählen, da ich auch noch auf die Checkliste von Topps warte. Sobald die da ist, findet ihr sie im Artikel zu diesen UEFA Euro 2024 Stickern auf der Collectors Webseite. Die habt ihr ja vermutlich ohnehin schon in euren Browser-Favoriten. Falls nicht, findet ihr den Link zum Artikel auch unten in der Videobeschreibung. Das als kurze Information vorneweg. Jetzt wollen wir einsteigen in diese neue Kollektion und uns zunächst mal das Album anschauen. Ihr könnt es vielleicht schon erkennen. Ich habe das Hardcover-Album am Start, denn bei Müller gab es bisher keine Softcover-Alben, was auch nicht unbedingt untypisch ist, denn der Spielwarenhandel, zu dem Müller in dem Fall ja gehört, wird üblicherweise eher mit Hardcover-Alben ausgestattet, während die dünnen Softcover-Alben dann eher dem Pressehandel vorbehalten sind. Stört mich aber keineswegs, denn ich bin ohnehin ein Freund der stabileren und deutlich langlebigeren Hardcover-Alben und bin daher auch froh, dass Topps in dem Fall die Tradition von Panini fortsetzt und auch ein Hardcover-Album zu dieser Europameisterschaft anbietet. Das Ganze übrigens im gleichen Format wie die Panini Hardcover-Alben, so dass man da seine Reihe im Regal problemlos ohne optische Irritationen fortsetzen kann. Preis für dieses Hardcover-Album beträgt 11,99 €. Finde ich durchaus im Rahmen, nachdem man zum Teil in letzter Zeit ja schon bis zu 20 oder 25 € für Hardcover-Alben bezahlen musste. Da ist 12 € gerade nach diesen ganzen aktuellen Preissteigerungen, wie ich finde, doch ein sehr humaner Preis. So, kurz zum Cover. Wir sehen das offizielle Logo dieser Europameisterschaft und dazu ist das Ganze im offiziellen Design gehalten. Da gibt es natürlich auch entsprechende Vorgaben von der UEFA, an die Topps sich zu halten hat. Wirkt sich natürlich auch auf das komplette Album aus, heißt also, wem dieses Grunddesign von der UEFA für die Europameisterschaft schon nicht zusagt, der wird natürlich insgesamt auch Probleme haben, mit diesem Album warm zu werden. Ich gebe zu, dieses leicht abstrakte, hauptsächlich auf diesen Farbfeldern basierende Design ist auch nicht unbedingt meins. Aber ich werde dann doch so langsam warm damit und finde es ehrlich gesagt nicht mehr ganz so schlimm wie am Anfang, als die UEFA damals das Logo und die ersten Grafiken zu dieser Europameisterschaft vorgestellt hat. So, dann gehen wir mal rein ins Album und sehen auf der ersten Doppelseite, wie das bei den Hardcover-Alben üblich ist, 2 Füllseiten, die dann auch wieder auf dem offiziellen Design der Europameisterschaft basieren. Und das Ganze ja immer bei den Hardcover-Alben so gestaltet, damit das hier mit der Heftung klappt, beziehungsweise ist das Ganze ja geklebt und nicht geheftet. Wäre, glaube ich, deutlich komplizierter. Wenn man mit der Seite hier anfangen würde, die wir jetzt sehen, und die beinhaltet das Inhaltsverzeichnis sowie die Erklärung der auf den Stickern und im Album verwendeten Symbole und Abkürzungen. Und wir sehen schon, Topps hat das Ganze, wie eigentlich bei so einem Turnier üblich, nach den entsprechenden Turniergruppen sortiert. Dann sehen wir ja auch schon den Platz für die ersten Sticker, Topps-Logo und das rechts werden wahrscheinlich dann UEFA-Logos, Pokal und Logo des Turniers sein. Dann haben wir hier drunter einen kleinen Rückblick auf die vorherigen Turniere und, was nicht ganz unwichtig ist, gerade in diesem Jahr ist der Blick ins Kleingedruckte. Zum einen auf der linken Seite sehen wir, dass die Inhalte für diese Kollektion bereits im Oktober 2023 fertiggestellt wurden. Finde ich persönlich äußerst früh, aber da wollte Topps wahrscheinlich auch auf Nummer sicher gehen, dass alles rechtzeitig fertig ist. Zweiter wichtiger Teil mit Kleingedruckten ist der rote Kasten hier auf der rechten Seite und der verrät uns, dass ähnlich wie bei der Match-Attacks-Kollektion Topps keine vollständigen Lizenzen für alle Teams und Spieler der Europameisterschaft hat und so wären wir wie bei den Trading Cards auch hier 4 Teams haben, nämlich Gastgeber Deutschland, den amtierenden Europameister aus Italien sowie Frankreich und England, die nicht mit offiziellem Verbandswappen und offiziellen Trikots in dieser Kollektion enthalten sind. Und darüber hinaus, und das ist hier unten auch nochmal erwähnt, haben sich bestimmte Spieler laut Topps entschieden, nicht Teil dieser Kollektion zu sein. Von denen wird es also gar keine Sticker geben. Ich denke, da wird es einige deutsche Nationalspieler betreffen und Kylian Mbappé ist da auch immer so ein Thema.
den werden wir wahrscheinlich auch nicht in dieser Kollektion finden. Für uns Sammler natürlich keine schöne Lösung, denn letztendlich sind wir es, die das am Schluss ausbaden. Aber das Thema wird uns wahrscheinlich in den Jahren immer stärker begleiten, da diese Lizenzgeschichten natürlich auch ein immer größeres Business werden. Von daher habe ich das jetzt auch einmal umfangreich erwähnt an dieser Stelle, werde da dann aber in den künftigen Videos sicherlich nur noch am Rande drauf eingehen, denn entweder akzeptiert man das Ganze dann so, wie es jetzt ist, und sammelt die Kollektion, oder man ist dann so konsequent und sagt, das gefällt mir nicht ohne die Lizenzen, und setzt dann bei dieser Kollektion einfach mal aus. Die Entscheidung muss dann jeder für sich selbst treffen, die kann ich euch natürlich nicht abnehmen, werde aber natürlich meiner Chronistenpflicht nachkommen und euch alle Produkte dieser Kollektion vorstellen. So, wir schauen auf die nächste Doppelseite und finden da die Vorstellung von Deutschland als Gastgeber dieser Europameisterschaft, und wir sehen rechts die Karte mit allen Spielorten und werden dann auf der linken Seite vermutlich alle Stadion-Sticker zu diesem Turnier unterbringen können. Dann blättern wir weiter und kommen bereits zur ersten Turniergruppe, der Gruppe A, die hier dann mit so einer Einstiegsseite vorgestellt wird. Wir haben zunächst 2 Sticker für die Gruppe und dann jeweils ein Doppelsticker für die 4 Teams aus der Gruppe: Deutschland, Schottland, Ungarn und die Schweiz. Das ist nicht unwahrscheinlich, dass das dann Mannschaftsbilder sein könnten. Und hier oben als Ergänzung dann die entsprechenden Termine im Turnier, bei denen die Mannschaften aufeinandertreffen. Auch hier diese feiernden Figuren ganz im Stil des offiziellen Europameisterschaftsdesigns. Das hat Topps sich also nicht ausgedacht, sondern musste da sicherlich anhand der Vorgaben der UEFA agieren. Dann gibt es eine weitere Doppelseite zur Gruppe selbst und nochmal Sticker zu den 4 verschiedenen Mannschaften mit den jeweiligen Top-Spielern. Wir haben ein Player to Watch, ein Star-Player und 2 Top-11-Sticker. Das dann, wie gesagt, für alle 4 Teams aus der Gruppe. Bevor es dann zu den Mannschaftsseiten geht, bei denen, wie wir sehen können, insgesamt 18 Standard-Sticker für die Spieler vorgesehen sind, und dazu gibt es ein Logo, ein Captain und ein Artist-Sticker. Und im Fall von Deutschland haben wir hier unten 3 spezielle Sticker, die die Standard-Sticker ersetzen, nämlich 3 Legenden, was sicherlich auch damit zu tun hat, dass man bei Deutschland nicht alle Spieler lizenziert bekommen hat und daher auf diese 3 Legenden ausgewichen ist. Entsprechend anders fällt es sich nämlich bei den restlichen Teams. Sehen wir, wenn wir hier mal einen Blick auf das schottische Team werfen. Hier haben wir nämlich keine Legende mit drin, sondern vollständige 18 Spieler plus Logo, Captain und Artist Sticker. Und so gestaltet sich das Ganze auch bei den weiteren Teams. Wir blättern mal eben durchs Album, damit ihr jede Seite mal gesehen habt. Geht weiter mit der Gruppe B: Spanien, Kroatien, Italien und Albanien. Auch hier dann zunächst wieder die Einladungsseite mit den Top-Spielern. Und vielleicht nochmal ein kurzer Blick auf diese Stickerfelder, denn eine besonders interessante Sache, was man in den Panini-Alben in der letzten Zeit immer vermisst hat, hat Topps wieder hinzugefügt, nämlich die Angabe, wo die entsprechenden Spieler aktuell spielen. Für dich persönlich eine ganz wichtige Angabe, die mir in den letzten Alben immer gefehlt hat. Bei der Weltmeisterschaft war es nachvollziehbar, da durch diesen unglücklichen Termin dann vermutlich ein Großteil der Vereine nicht gestimmt hätte. Aber bei der vorherigen Europameisterschaft haben diese Angaben ja auch schon gefehlt. Topps hat sie jetzt erfreulicherweise wieder zurückgebracht, zusammen mit dem Geburtsdatum und der Größe des Spielers, und den Rest werden wir dann sicherlich auf den Stickern finden. So, da haben wir das Team aus Kroatien, gefolgt von den Italienern. Dann kommt Albanien, bevor es dann mit Gruppe C weitergeht. Slowenien, Dänemark, Serbien und England. Was man hier auf jeden Fall noch nicht erkennen kann, hier haben wir Slowenien, ist, welche Spieler auf welchen Stickerplatz kommen. Hier sehen wir Dänemark, das bleibt dann eine entsprechende Überraschung. Folgt von Serbien und England. Außer man macht natürlich, und das werden einige von euch ja sicherlich problemlos hinkriegen, die Zuordnung über die Teams und das Geburtsdatum. Dann kriegt man das natürlich auch hin. So, dann haben wir hier die Möglichkeit, das eigene Dream Team aufzustellen mit den Stickern, die man doppelt hat. Dazu gibt es dann 2 Sticker zum offiziellen Topps Sticker Manager und der Werbegalionsfigur von Topps zu diesem Album. Und das ist, wie ihr sicherlich alle schon wisst, José Mourinho. Dann der Hinweis auf die schon angesprochene Match Attacks Kollektion, bisschen Werbung für die UEFA Foundation.
Und dann kommt die Gruppe D, bei der wir dann erstmals eine Besonderheit sehen. Wir haben die Niederlande, Österreich und Frankreich und dazu 4 Playoff-Teams. Denn zur Drucklegung dieses Albums stand natürlich noch nicht fest, welche 3 Teams sich final für diese Europameisterschaft qualifizieren würden. Das hat sich ja erst in den letzten Tagen ergeben und wenn Tops das abgewartet hätte, dann hätten wir das Album vermutlich erst kurz vor oder während der Europameisterschaft bekommen. So, wir sehen das Ganze hier entsprechend angepasst. Wir haben die gewohnten Felder für die 3 schon feststehenden Teams und dann 4 kleine Ersatzsticker für die Playoff-Teams. Und hier sehen wir das Ganze dann auch entsprechend visualisiert mit Polen, Estland, Wales und Finnland, die sich für diese Gruppe qualifizieren konnten. Polen hat sich ja letztendlich im Elfmeterschießen gegen Wales durchgesetzt. Und wir sehen auch den Unterschied zu den normalen Seiten. Die Teams dann immer nur auf einer Seite vertreten und dann mit halb so großen Stickern und ohne entsprechende Sondersticker. Das also so die Lösung, die Top sich für dieses Album überlegt hat. Alternative wäre gewesen, entsprechende Seiten freizulassen und dann später mit Update-Stickern zu arbeiten. Aber auch da gilt natürlich, wenn ihr jetzt überlegt, die Qualifikationsspiele sind gerade zu Ende, bis das Ganze dann fertig produziert, in die Verkaufsstellen verteilt ist und bei den Sammlern ankommt, dauert sowas natürlich auch einige Zeit. Und damit hätten wir dann die letzten 3 Teams vermutlich auch so erst rund um den Turnierstart zum Sammeln bekommen. Da dann insgesamt das vielleicht doch die bessere Lösung, alle Teams aufzunehmen, die sich noch qualifizieren konnten. Und so haben es dann auch mal Teams in diese Kollektion geschafft, die wir vielleicht sonst nie in einer solchen Kollektion sehen würden. So, wir gehen schnell weiter durch. Wir haben die Niederlande, Österreich. Dann haben wir Frankreich. Und kommen zur Gruppe E mit Belgien, der Slowakei, Rumänien und auch hier 4 Playoff-Teams, Israel, Island, Bosnien und Herzegowina und die Ukraine. Und wenn ihr das Ganze aufmerksam verfolgt habt, dann wisst ihr natürlich, dass die Ukraine sich als letztes Team für diese Gruppe qualifiziert hat. Neben den bereits qualifizierten Belgien, die wir sehen, der Slowakei und Rumänien. Und in dem Fall kommen die Playoffs-Teams diesmal am Schluss mit Israel, Island, Bosnien und Herzegowina und der Ukraine. Dann kommt die Gruppe F, auch die mit 4 Playoff-Teams. Neben der Türkei, Portugal und Tschechien sind das Georgien, Luxemburg, Griechenland und Kasachstan. Und das sicherlich die Länder, die das am meisten feiern, mal in einer solchen Sticker-Kollektion aufzutauchen. Denn für Georgien, die sich ja das allererste Mal qualifiziert haben, Luxemburg und Kasachstan ist das natürlich nicht alltäglich, überhaupt mal Sticker in einer solchen großen Kollektion zu haben. Griechenland hat da ja schon ein bisschen mehr Erfahrung mit durch die vergangenen Turniere. Georgien also letztendlich das Team, was sich hier durchgesetzt hat. Neben der qualifizierten Türkei. Dann kommen hier, wie gesagt, die 4 Qualifikationsteams. Georgien, Luxemburg, Griechenland und Kasachstan. Und dann haben wir noch die bereits qualifizierten Portugiesen und das Team aus Tschechien. Das also alle Teamseiten zu dieser Europameisterschaft. Dann gibt es auch eine Seite mit 10 Euro Legend-Stickern und dazu rechts die Liste mit allen Topscorern der Turniere. Das, wie ich finde, auch eine schöne Ergänzung. Legenden nimmt man natürlich immer gerne in einem solchen Album. Dann haben wir hier nochmal eine Werbeseite für die UEFA und dann sehen wir hier bereits die ersten Sticker aus dieser Kollektion. Wir sehen, dass wir bei den Stadien keine echten Bilder haben, sondern leider nur diese Grafiken. Dann haben wir hier bereits die normalen Standard-Sticker aus dieser Kollektion, das Logo der UEFA Euro und Fernando Torres. Das dürfte einer der Legenden-Sticker sein. Ja, Legende 1. Also habt ihr die in dem Fall dann auch schon mal gesehen. Dann der Hinweis auf den Nachbestellservice. Bis zu 50 Sticker kann man nachbestellen. Macht natürlich auch ab einem gewissen Punkt Sinn, wenn einem nur noch wenige Sticker fehlen, das auf dem Weg zu machen, anstatt immer weiter Stickertüten zu kaufen. So, dann zum Abschluss auch nochmal so eine Füllseite mit dem offiziellen Design. Und hier haben wir die Rückseite des Albums, die ja auch immer für viele interessant, mit den offiziellen Werbepartnern der UEFA Euro 2024 in Deutschland und den rechtlichen Angaben, die auf ein solches Album gehören. Der Preis steht da jetzt nicht drauf, den kann der Handel dann wohl selbst festlegen. Ich habe, wie gesagt, für dieses Album 11,99 € bezahlt. So, und nachdem wir jetzt das Album in aller Ausführlichkeit betrachtet haben, kommen wir jetzt mal zu den Stickern. 10 Stickertütchen haben wir dazu am Start, um schon mal einen ersten Eindruck von dieser neuen Kollektion zu gewinnen.
Und das sind sie, die Stickertüten zu dieser Fußball-Europameisterschaft in Deutschland. Auch die im offiziellen Look des Turniers, das typische Blau und das im unteren Teil angedeutete Stadion. Blick auf die Rückseite und der natürlich vor allem im Hinblick auf einen Punkt interessant, den Preis. 1 Euro wird für ein solches Stickertütchen fällig und drin sind 6 Sticker. Also einer mehr als bei den letzten Turnierkollektionen von Panini. Aber auf der anderen Seite dann doch deutlich teurer als das, was man bisher für Tops-Sticker aus anderen Kollektionen bezahlt hat. Auch das können wir jetzt ohnehin nicht mehr ändern. Von daher schauen wir jetzt rein in unser Stickertütchen. Und die ersten Sticker aus dieser Kollektion. Und los geht's direkt mit einem Wappen. Und das Ganze in dem Fall, da es eins der unlizenzierten Teams betrifft, nicht das Verbandswappen, sondern nur die Landesflagge und die kommt in dem Fall von Italien. Aber das Ganze auf einem, wie ich finde, wunderschönen Sticker, zumindest dieser Hintergrundeffekt beeindruckt. Ich hoffe, der kommt entsprechend rüber, wenn ich den Sticker jetzt mal so ein bisschen im Licht bewege. Das also die Wappensticker aus dieser Kollektion. Vielleicht sehen wir ja nochmal einen mit einem richtigen Wappen. Und so sehen die Sticker von der Rückseite aus. Dann haben wir unseren ersten Spieler-Sticker mit Jack Grealish aus dem englischen Team. Auch das ein unlizenziertes Team, deswegen sehen wir den Kopf von Jack Grealish auch so überdimensional groß auf diesem Sticker. Unterschied zu den anderen werdet ihr gleich sehen. Und auf dem Sticker alles, was so drauf sein muss. Der Name ist drauf, das Debüt in der Nationalmannschaft, die Position auf dem Spielfeld, die Landesflagge, der Name des Landes, für den gespielt wird, das offizielle Logo der Europameisterschaft und das Tops-Logo. So, dann haben wir einen Sticker mit Sehenswürdigkeiten eines Teilnehmerlandes und das ist in dem Fall Ungarn. Zumindest die rechte Seite davon. Dann haben wir den ersten richtigen Spielersticker, so wie sie eigentlich sein sollen in dieser Kollektion. Ihr seht den Unterschied zu Jack Grealish, denn Diogo Dalot ist hier noch entsprechend mit Portugal-Trikot und dem darauf befindlichen Verbandswappen abgebildet. So waren eigentlich mal alle Sticker aus dieser Kollektion angedacht. Hat aber, wie wir wissen, dann nicht bei allen geklappt. Dann haben wir Yannick Carrasco aus Belgien und Jeremy Frimpong für die Niederlande. Und nachdem wir gerade Yannick Carrasco gezogen haben, vielleicht mal ein interessanter Vergleich zu den Stickern von Panini, von der Größe von der letzten Europameisterschaft. Und ihr seht, die sind identisch groß. Ja, vielleicht von der Höhe minimal breiter, aber das kann natürlich auch Schnitttoleranz sein. Das mal so zum Vergleich bezüglich der Größe dieser Sticker. So, wir schauen uns nächstes Stickertütchen. Und finden da Julian Brandt aus dem deutschen Team. Auch hier entsprechend mit diesem Kopfmotiv. Und das ist einer dieser Artist-Sticker, würde ich dann mal sagen, nachdem es der dritte Sticker im deutschen Team ist. Dann haben wir unseren ersten Sticker eines Playoff-Teams mit 2 Griechen, Hatzidakos und Tsimikas. Direkt der nächste hinterher mit Stepanenko und Sydorczuk aus der Ukraine, die ja dann letztendlich beim Turnier dabei sind. Dann haben wir Siki Şilik aus der Türkei und Lazar Samardzic aus Serbien, gefolgt vom Sticker von Theo Hernandez aus Frankreich. Dann schauen wir ins nächste Päckchen und finden João Felix aus dem portugiesischen Team. Und ich nehme an, das ist auch einer der Artist-Sticker, ja, auch die Nummer 3. Und hier sehen wir dann auch den Unterschied zu Julian Brandt ganz gut. Auch wieder im Vergleich, wie die Sticker eigentlich aussehen sollen und was dann die Notlösung für die nicht lizenzierten Teams ist. Dann haben wir Mucci aus Albanien. Dann Thomas Müller für das deutsche Team und das ist unser erster Top 11 Sticker. Dann haben wir Yusuf Paulsen für Dänemark. Dann wieder aus den Playoff-Teams, diesmal Israel mit Shlomo und Dasa. Und ein weiteres Playoff-Team, diesmal die Polen, die sich ja dann letztendlich auch qualifiziert haben mit Arkadiusz Milik und Robert Lewandowski.
Im nächsten Päckchen finden wir Bayrami für das Team aus Albanien. Auch das wieder einer dieser Artist-Sticker. Dann haben wir den nächsten Top 11 Sticker und auch hier wieder der Unterschied sichtbar, wie die Sticker eigentlich aussehen sollen. Mit Petri aus dem spanischen Team. Ich lege ihn mal daneben als Vergleich. Dann haben wir Ugrinic aus der Schweiz. Dann wieder ein Blick auf eines der Teilnehmerländer. Sieht für mich von der Brücke oben so ein bisschen wie Prag aus. Falls nicht, korrigiert mich gerne. Dann haben wir das Logo von Topps. Erstaunlicherweise kein Special-Sticker, sondern ganz normal. Und als Spielersticker haben wir dann noch Erik Jansa aus Slowenien. Und das war es dann auch für dieses Päckchen. Im nächsten Päckchen finden wir Nikolaus Seiwald als einen der Sticker, die wir noch nicht hatten. Schauen wir mal auf die Rückseite. PTW, das dürfte dann Player to Watch sein, die entsprechend auf diesen Gruppenvorstellungsseiten auftauchen. Dann haben wir Borna Sosa aus dem kroatischen Team. Jack Hendry aus Schottland. Dann wieder 2 Playoff-Teilnehmer mit Stickern aus Luxemburg mit Lars Gerson und Mika Pinto. Dann ein weiterer Top 11 Sticker mit Valentin Minala aus Rumänien. Und dann haben wir noch Christoph Baumgartner aus dem Team der Österreicher. Im nächsten Päckchen finden wir unseren nächsten Player to Watch Sticker mit Xavi Simons für das Team der Niederlande. Dann wieder 2 Playoff-Teilnehmer, Nico Williams und Joe Roden für das Team aus Wales. Die werden wir dann nicht bei der Europameisterschaft sehen. Dann haben wir 2 komplett neue Sticker, die wir noch gar nicht gesehen haben. Die dürften wahrscheinlich dann auf die Seiten kommen, wo die Gruppenteilnehmer vorgestellt werden. Das also diese kleinen Ersatzsticker aus den Playoff-Teams. Mano Solomon aus Israel und Alfred Finn Bogason aus dem Team der Isländer. Dann haben wir noch Antonio Silva aus Portugal, Marius Marin aus Rumänien und Eduardo Camavinga aus dem Team der Franzosen. Nächstes Päckchen und unser erster Captain-Sticker. Auch die mit diesem wunderschönen Hintergrund, den auch die Nationalwappen haben. Und wir sehen hier Alvaro Morata aus Spanien. Dann haben wir Christian Aslani aus Albanien, Emre Can für das deutsche Team. Dann wieder ein Ausflug zu den Sehenswürdigkeiten eines der Teilnehmerländer. Und hier haben wir die Sehenswürdigkeiten von Dänemark. Dann unsere ersten beiden Sticker aus Kasachstan mit Darabayev und Saitudinov. Und gefolgt von 2 weiteren Playoff-Teilnehmern Brandon Johnson und Teemu Pukki für Wales und Finnland. Nächstes Päckchen und wieder einer dieser Artist-Sticker. Allerdings mit einem abweichenden Hintergrund. Ihr seht's, lauter Tops-Logos in diesen Sticker eingearbeitet. Und ich gehe mal davon aus, dass das dann ein Parallel-Sticker ist. Leider werden wir in dieser Kollektion ja auch nicht von diesen unsäglichen Parallel-Stickern verschont. Ich persönlich finde ja, das ist ein Trading-Card-Thema und bei Sticker-Kollektionen haben die nichts zu suchen. Für Tops bedeutet das aber natürlich noch mehr Geld in der Kasse und daher werden wir dieses Parallel-Thema vermutlich auch nicht mehr wieder loswerden. So, dann haben wir Gianluigi Scamacca aus Italien, Noah Okafor aus der Schweiz, Matthias Jensen aus Dänemark und ein Blick auf die Sehenswürdigkeiten aus der Slowakei. So, und ein Sticker haben wir noch übrig, ein Päckchen mit Mija Blasic aus Slowenien. Dann haben wir unseren ersten goldenen Sticker mit aufgedruckter Unterschrift von Federico Chiesa aus dem Team der Italiener. Auch hier leider wieder das Problem mit dem großen Kopf. Und das ist dann, wir schauen mal eben auf die Rückseite, einer der Star-Player-Sticker
Dafür würde ich mal sagen, steht dieses SP. Dann haben wir einen Blick auf die Sehenswürdigkeiten aus Kroatien. Dann den Gastag aus Ungarn, Mert Günek aus der Türkei, Blick auf das Atomium in Belgien. Und aus Slowenien haben wir da noch Jure Bajkovic. So, und dann kommen wir zu unserem letzten Sticker-Tütchen, zu dieser ersten Vorschau auf Album und Sticker der neuen Kollektion. Und wir finden unser erstes richtiges Verbandswappen aus der Kollektion mit dem des griechischen Verbandes, auch wenn die sich dann letztendlich nicht qualifiziert haben. Aber ich denke, man sieht den Unterschied hier zum italienischen Wappen. Dann haben wir Federico Chiesa, diesmal als normalen Standardsticker. John McGinn als Top 11 Sticker. Nochmal 2 Playoff-Teilnehmer mit Kakabaze und Goscho-Leiswili aus dem Team von Georgien, die wir dann auch erstmals bei einer Europameisterschaft begrüßen dürfen. Und dann haben wir noch Matouš Bero aus dem Team der Slowakei sowie den bei Mainz spielenden Philipp Vene für das Team aus Österreich. Ja, und damit sind wir durch mit den 10 Stickertüten und den ersten 60 Stickern aus dieser neuen Kollektion. Ich muss sagen, besonders diese Artist-Sticker gefallen mir richtig gut. Und auch diese Player-to-Watch-Sticker machen, wenn man sie in der Hand hält, dann richtig starken Eindruck. Generell diese Glitzer-Sticker mit einem richtig schönen, leuchtenden Holo-Hintergrund versehen. Und auch die Struktur, die man dem Ganzen gegeben hat, was ein bisschen an zerknitterte Alufolie erinnert, passt, wie ich finde, richtig gut in den Hintergrund. Bei den Spielerstickern besteht fast so ein bisschen die Gefahr, dass die Spieler vor diesem knallig bunten Hintergrund ein bisschen untergehen. Hängt aber dann natürlich sicher auch immer so ein bisschen von den Trikotfarben ab. Und da muss man dann mal schauen, wie das Ganze so im Album aussieht. Was mir auch gut gefällt, sind diese Sticker mit den Sehenswürdigkeiten aus den verschiedenen Ländern. Das hätte ich mir noch ein bisschen stärkere Version für das Gastgeberland gewünscht. Mit zusätzlichen realen Bildern von den Stadien und nicht nur solchen Grafiken, wie wir sie vorhin bei den 6 Stickern im Album gesehen haben. Ja, und zum Abschluss haben wir leider auch das angesprochene Thema mit den Parallel-Stickern bei dieser Kollektion, von denen ich persönlich, wie ich ja schon erwähnt habe, bei einer Sticker-Kollektion so überhaupt kein Freund bin. Wie es euch da geht, könnt ihr gerne mal unten ins Kommentarfeld schreiben, ob ihr sowas bei einer Sticker-Kollektion feiert oder lieber drauf verzichtet. Wir hatten jetzt in unserem Video die Variante mit den Tops-Logos. Soweit ich es bisher gesehen habe, gibt es da auch noch zahlreiche farbige Varianten. Die komplette Auflistung der möglichen Parallels findet ihr natürlich, sobald die Checkliste da ist, dann auch auf der Collectors-Webseite. Ja, erster Gesamteindruck ist auf jeden Fall ordentlich. Dieses Problem mit dem Lizenzthema lässt sich natürlich nicht wegdiskutieren und ich bin mir jetzt noch nicht so sicher, was mir jetzt letztendlich besser gefällt. Die Spieler mit neutralen Trikots abzubilden, so wie man es in der Match-Attacks-Kollektion gemacht hat. Oder so wie hier dann nur mit einem großen Kopf, wodurch sie sich dann auch deutlich wieder von den restlichen Stickern aus der gleichen Kategorie unterscheiden. Da ich eher der Freund des Einheitlichen bin, hätte ich das wahrscheinlich mit den neutralen Trikots sogar bevorzugt. Kann aber auch nachvollziehen, warum man es jetzt so gelöst hat. Ja, das sind also meine ersten Eindrücke zu dieser Kollektion. Gespannt bin ich jetzt natürlich auf eure und freue mich daher schon auf euer Feedback unten im Kommentarfeld zu dieser neuen Kollektion und den Stickern, die wir gesehen haben. Alles, was ihr dazu loswerden wollt, jetzt gerne direkt da unten reintickern, sodass neben meiner Meinung dann hoffentlich auch noch ein paar Eindrücke von euch zu dieser Kollektion da zusammenkommen. Hardcover und Sticker, wie gesagt, jetzt schon bei Müller erhältlich. Zudem könnt ihr das Ganze natürlich auch schon bei Tops vorbestellen, die glaube ich auch in Kürze mit der Auslieferung dann anfangen. Und ansonsten gibt es Sticker und Alben und die zahlreichen weiteren Produkte dann auch ab dem kommenden Donnerstag, also dem 4. April im Pressehandel, also überall dort, wo es Zeitungen und Zeitschriften gibt. Und damit sind wir dann auch durch mit dem ersten Blick auf Album und Sticker dieser neuen UEFA Euro 2024 Kollektion zur Fußball-Europameisterschaft in Deutschland in diesem Sommer. Zum Abschluss würde es mich natürlich freuen, wenn ihr ein Like für dieses Video da lasst. Daher jetzt nochmal aufs Däumchen nach oben drücken, falls ihr da bisher noch nicht dran gedacht habt. Und wenn ihr dann die weiteren Videos zu dieser neuen Sticker-Kollektion, aber auch zu anderen Sticker- und Card-Kollektionen auf diesem Kanal nicht verpassen wollt, dann sichert euch jetzt noch eins der kostenlosen Kanalabos und seid damit dann künftig auch direkt zum Start jedes neuen Videos mit dabei. Zu einem der nächsten sehen wir uns dann hoffentlich auch wieder. Bis dahin, macht's gut. Tschüss.